Monsieur le conseiller fédéral, mesdames, messieurs, bonjour, bienvenue à cette première conférence de presse sur la séance qui s'est déroulée ce matin. Le Conseil fédéral a une longue journée derrière lui, une séance ordinaire suivie d'une séance de clausure consacrée à la politique européenne. Comme il a pris des décisions concernant sa politique européenne, le Conseil fédéral a également décidé de vous informer immédiatement à ce sujet, raison pour laquelle nous avons annoncé une conférence de presse pour tout à l'heure 18h30 sur ce sujet avec Monsieur le conseiller fédéral Burkhalter. Je vous demande votre compréhension. Évidemment, il fallait attendre de savoir si des décisions étaient prises avant de pouvoir annoncer une conférence de presse, mais je crois que c'est notre devoir de vous informer le plus vite possible. Concernant la séance qui s'est déroulée, la séance ordinaire qui s'est déroulée ce matin, le Conseil fédéral s'est entretenu du remplacement partiel du Tiger et du financement de l'armée. Avant de passer à ce thème, Monsieur le conseiller fédéral Maurer vous informera. Je tiens encore à vous informer sur le sujet suivant. Un sujet avait été préannoncé, il n'a pas fait l'objet d'un communiqué de presse puisqu'il n'a fait l'objet que d'une première discussion. Il s'agit de la question de la mise en œuvre de l'initiative sur le renvoi des étrangers. Le Conseil fédéral a examiné aujourd'hui des variantes de mise en œuvre de l'initiative sur le renvoi des étrangers criminels et a mené une première discussion à ce sujet. La question du respect du droit international a été au cœur des débats et le Conseil fédéral a chargé le département fédéral de justice et police de préparer une troisième variante. Il y avait deux variantes qui étaient en discussion aujourd'hui au Conseil fédéral qui tiennent compte de manière pleine et entière du droit international et du principe de proportionnalité. Le DFJP soumettra cette variante supplémentaire au Conseil fédéral encore avant la pause estivale et fera donc son choix définitif sur ces variantes qui seront envoyées en consultation. Les deux autres variantes étaient la variante qui concernait une première variante qui tient compte tant de l'automatisme de l'expulsion visée par l'initiative que du principe de proportionnalité et de la protection des droits de l'homme, tandis que la deuxième variante qui était en discussion prévoit une très longue liste d'infractions et qui peut entraîner des violations des droits de l'homme. Voilà ce que je pouvais vous dire sur ce thème aujourd'hui. Est-ce que vous avez des questions autrement sur la séance qui s'est déroulée ce matin? Ce n'est pas le cas, je passe. Oui, Monsieur Petigne. Juste une remarque pour dire que les conditions de travail ne sont pas très normales, je veux dire, dans le sens où on a informé très tard des séances, des conférences de presse, ce qui évidemment ne favorise pas la recherche d'informations complémentaires ou de vérification de vos propres informations. Je vous demande votre compréhension. Le Conseil fédéral lui-même a des conditions de travail qui sont parfois de longues journées et qui sont soumises évidemment aux aléas de ces décisions. Et on ne peut pas vous inviter à des conférences de presse avant que des décisions soient prises et avant de savoir si des décisions seront prises. Donc, ayez aussi la flexibilité que montre le Conseil fédéral dans l'organisation de ces séances de clausure. Il prolonge sa journée aujourd'hui au-delà de ce qui est l'habitude pour lui. Il a changé aussi ses plans pour pouvoir venir devant vous, vous expliquer les décisions qu'il a prises. Donc, les conditions de travail, je pense, sont excellentes et vous devriez plutôt être reconnaissant au Conseil fédéral qui prenne le temps sur son temps, qu'il n'avait pas forcément prévu à ce sujet aujourd'hui, pour venir vous informer. Voyez un petit peu ce qui est fait aussi pour vous de la part du Conseil fédéral. Après une journée pareille, que l'on prenne encore le temps de vous informer, c'est normal, c'est ce qu'on pense être de l'attitude normale d'un gouvernement, mais ayez cette compréhension, s'il vous plaît. Monsieur le conseiller fédéral. Ja, geschätzte Damen und Herren, ich fühle mit Ihnen. Ich habe auch noch einige Überstunden zu leisten und versuche es daher kurz zu machen. Der Bundesrat hat sich heute über die Beschaffung TT ausgesprochen und über die Armee-Eckwerte, um die Grundlagen zu legen, um ein mögliches Sparprogramm dann vorzulegen. Die Entscheide sind folgende. Der Bundesrat hat uns ja beauftragt, zusammen mit dem Typenentscheid im November die Offerte zu optimieren und dafür Kontakte mit der schwedischen Regierung zu führen. Diese Gespräche sind angelaufen. Es zeichnet sich ab, dass Schweden im September entscheiden wird über die Beschaffung ihres Gripen. Wir möchten diesen Punkt abwarten, weil wir eigentlich ein gemeinsames Vorgehen vorgesehen haben. Und damit verzögert sich das Rüstungsprogramm in den Oktober statt wie vorgesehen in Juni. Das hat auch mit unserem dann Finanzprogramm zu tun. Wir haben immer gesagt, wir möchten das zusammen dem Parlament unterbreiten. Wir warten jetzt auf diesen Entscheid von Schweden. Damit wird das Rüstungsprogramm 12 im Oktober stehen und dann im Laufe des nächsten Jahres im Parlament behandelt werden. Das ist ein erster Entscheid.
Verschiebung. Damit verschiebt sich auch die mögliche Beschaffung. Das hat sich schon länger abgezeichnet. Die Offerte, das haben wir schon früher ausgeführt, sieht eine Lieferfrist vor von 4 Jahren ab definitivem Bestelldatum für das erste Flugzeug. Vom ersten bis zum letzten Flugzeug geht es dann 2 Jahre. Das heißt, wir erwarten pro Monat in etwa ein Flugzeug. So wie der Prozess bei uns abläuft, gehen wir davon aus, dass ein definitiver Entscheid nach einem möglichen Referendum Ende 2013, Anfangs 2014 erfolgen kann. Und damit dürfte die Beschaffung, so wie wir das heute beurteilen, 2018 beginnen und 2020 abgeschlossen sein. Wir haben das ja schon angekündigt. Das hat Konsequenzen auf das Budget, in dem die ersten Zahlungen nicht rasch zu leisten sind, sondern mit der Verschiebung der Beschaffung etwas später. Das heißt, dass der Bundesrat in Bezug auf die Eckwerte jetzt vorsieht, dass 2014 das Budget nicht erhöht wird, sondern gleich bleibt, weil noch keine Zahlungen zu leisten sind, und er auf 2015 den Plafond auf 4,7 Milliarden erhöht. Mit dieser Verschiebung und mit dieser Finanzierung möchte der Bundesrat auch wieder auf die Fondslösung zurückgreifen. Er möchte also für die Finanzierung eine Fondslösung, zeitlich lässt es das zu, und damit können wir diese Spitzenbelastungen aussetzen, die ja mit der Schuldenbremse problematisch sind. Das heißt, wir finanzieren aus dem Armeebudget diesen Fonds und können dann die Zahlungen entsprechend leisten. Ebenfalls eine Vorlage für Änderung Finanzhaushaltsgesetz erfolgt dann im Oktober zusammen mit Sparprogramm, mit Rüstungsprogramm, die Fondslösung. Und wenn das klappen sollte, können wir ab 2014 diesen Fonds mit der Speisung beginnen und dann das Flugzeug im Laufe dieser 10 Jahre in etwa, in der wir den Fonds speisen, entsprechend bezahlen. Das ist zusammengefasst der Entschluss des Bundesrates. Das Rüstungsprogramm verschiebt sich, weil wir mit Schweden koordinieren. Die Beschaffung dadurch verschiebt sich. Einerseits Gründe Koordination Schweden, andererseits, so wie das abläuft bei uns. Erste Flugzeuge 2018, letzte 2020. Gestaffelte Erhöhung des Fonds, 2014 gleich, 2015 Erhöhung auf 4,7 Milliarden. Und zur Bezahlung dieses Flugzeuges schaffen wir einen Fonds bzw. schlagen das dem Parlament vor. Das wäre in Kürze das Vorgehen und die Beschlüsse des Bundesrates. Merci, Monsieur le Conseil fédéral. Pour passer à vos questions, qui souhaite Monsieur Krauthammer? Herr Bundesrat, damit wir Sie richtig verstehen, das heißt, es braucht auch weiterhin ein Sparprogramm und gegen den Beschluss des Bundesrates könnte immer noch das Referendum ergriffen werden. Der Bundesrat wird an einer nächsten Sitzung jetzt über diese Auswirkungen diskutieren. Das heißt, 2014 wird ein Sparprogramm wegen dem Flugzeug nicht nötig sein, weil wir mit dem gleichen Plafond fahren. 2015 wird er tiefer sein als geplant, weil der Bundesrat auf 4,7 Milliarden erhöht. Aber es sind ja noch andere Anliegen, Energie und so weiter, plus die Motion des Parlaments, die überwiesene, ein Aufgabenverzichtsprogramm vorzulegen. Das heißt, ich gehe im Moment davon aus, und der Bundesrat auch, dass es ein Sparprogramm braucht, das aber etwas andere Eckwerte hat. Und die heutige Sitzung diente dazu, einmal den Bereich Militär zu definieren. Wir werden an einer nächsten Sitzung dann darüber entscheiden, was das jetzt für Auswirkungen hat, zusammen mit Begehren aus anderen Departementen. Oui, als Nachfrage, die Referendumsfähigkeit bleibt. Ich denke, dass die Referendumsfähigkeit bleibt in Bezug auf einen allfälligen Ausgabenbeschluss. Sie bleibt aber auch in Bezug auf die Schaffung einer Gesetzesänderung, die eine Fondslösung vorschlägt. Das gibt ja eine Änderung des Finanzhaushaltsgesetzes, in dem man dort die Möglichkeit eines Fonds schaffen will. Und diese Gesetzesänderung wäre dann auch referendumsfähig. Die würde sich dann allenfalls nur gegen den Kauf des Flugzeuges richten. D'autres questions? Monsieur Häfliger? Zuerst eine Vorbemerkung. Ich glaube nicht, dass es ein Entgegenkommen der Regierung ist, wenn sie über ihre Beschlüsse informiert. Das war nur eine Bemerkung. Die Frage ist, das Parlament hat dem Bundesrat eine Vorgabe gemacht bezüglich Armeebudget 5 Milliarden. Also damit
verstößt der Bundesrat gegen diesen Auftrag? Also 5 Milliarden ab 2014 war ja der Parlamentsbeschluss. Ja, das Parlament ging aber davon aus, dass das Flugzeug sofort beschafft werden soll. Und daher auch diese sofortige Erhöhung des Plafonds 2014 auf diese 5 Milliarden. Jetzt verzögert sich der Kauf des Flugzeuges bzw. die Auslieferung mit dieser Koordination, auch mit unserem internen Verfahren. Und daher sind wir eigentlich auch gar nicht in der Lage, 2014 so viel mehr auszugeben, weil wir keine Rüstungsvorhaben haben. Das verschiebt sich also gegen hinten. Der Bundesrat folgt aber dem Parlamentsbeschluss in Bezug auf die Größe der Armee, indem er ebenfalls von einer Armeegröße von 100.000 Armeeangehörigen ausgeht. Er hat früher eine Größenordnung von 80.000 vorgeschlagen und damit folgt er dem Parlament eigentlich, dem Bundesbeschluss, deutet aber natürlich jetzt mit dieser Erhöhung in dieser Legislatur an, dass er allenfalls weiteren Spardruck ausüben will. Darüber haben wir uns aber noch nicht unterhalten, was dann in der nächsten Legislatur sein soll. Monsieur Gaffner. Ja, ich habe noch eine Frage zur Koordination. Wenn ich rechne, fehlen mir noch ein paar Jahre dazwischen, weil der schwedische Luftwaffenchef hat ja Antrag gestellt an seine Regierung, ab 2020 diese Flugzeuge Kampfwert zu steigern, die jetzt in der schwedischen Luftwaffe sind. Und Sie sagen auf eine entsprechende Anfrage, Sie hoffen, dass in der ersten Hälfte des nächsten Jahrzehnts die Flugzeuge dann greifbar sind. Wenn man das jetzt koordiniert, könnte es dann noch später werden oder ist es realistisch, 2018 das erste Flugzeug auszuliefern? Und dann die Frage, die Schweden wollen ja den CED eigentlich aufrüsten, also Kampfwert steigern. Ist das jetzt hinfällig, dass wir dann einen neuen EF haben, Neuproduktion, wie es ja in der Ausschreibebedingung war, wie Sie früher gesagt haben, dass wir einen neuen EF erhalten werden? Ja, ich denke, dass Ihre Informationen inzwischen überholt sind, weil wir haben jetzt Gespräche und Verhandlungen geführt mit der schwedischen Regierung. Ein nächstes Gespräch findet Anfangs Mai statt und wir haben uns eigentlich dahingehend geeinigt, dass wir leicht gegen hinten verschieben. Das ergibt sich aber auch aus unserem Verfahren, wenn ein mögliches Referendum kommt, und Schweden nach vorne. Wir sind heute der Meinung, das ist der Stand, dass wir gemeinsam diese Flugzeuge beschaffen und bestellen und damit Schweden vorzieht auf 2018 parallel zu uns. Das ist der Stand der Verhandlungen, das wird jetzt noch entsprechend konkretisiert. Und Schweden wird nicht den CED aufrüsten, wie auch immer, sondern geht auch auf die Beschaffung EF. Wir möchten aber sicher sein und warten daher den entsprechenden Auftrag der oder den entsprechenden Beschluss der schwedischen Regierung ab, der am 20. September erfolgen soll. Und dann haben wir auch das synchronisiert. Das schwedische Parlament wird dann den Antrag der Regierung in der 2. Dezemberwoche dieses Jahres behandeln. Und wir leiten dann unsere Botschaft unserem Parlament nach dem Oktober zu. Das heißt, im Zeitpunkt, wenn das Parlament bei uns behandelt, sind die entsprechenden Entscheide in Schweden auch durch das Parlament gefällt worden. Wir erhoffen uns mit diesem gemeinsamen Vorgehen, in dem Schweden 60 bis 80 dieser Flugzeuge bestellt und wir 20, gewisse Synergien, einerseits in der Beschaffung, vor allem aber später auch im Betrieb dieser Flugzeuge. Das ist ein wichtiger Punkt und das ist eigentlich der Auftrag, den der Bundesrat gegeben hat, diese Offerte zu optimieren mit dem schwedischen Staat in Bezug auf Beschaffung und späterer Unterhalt. Und jetzt das Ergebnis ist eigentlich, wir koordinieren, wir haben ein gemeinsames Vorgehen. Im Detail werden diese Gespräche und Verhandlungen noch geführt. Vorgesehen ist, dass wir eine entsprechende Vereinbarung mit der schwedischen Regierung noch in diesem ersten halben Jahr unterschreiben, damit wir eine Grundlage haben, auch für die Rüstungsbotschaft, einerseits bei uns, andererseits in Schweden für den Antrag der Regierung. Autre question, Monsieur Krauthammer. Als Frage, können Sie tatsächlich mit 4,7 Milliarden Franken die Kampfjets, alles auch eine Armee von 100.000 Mann, finanzieren? Der Beschluss des Bundesrates 4,7 Milliarden bezieht sich jetzt einmal auf das Jahr 2015. Also für das
für den Finanzplan dieser Legislatur. Der Bundesrat wird sich darüber weiter unterhalten. Ich habe angetönt, dass das weitere Sparanstrengungen bedingt aus Sicht unserer Armee, so wie wir das heute beurteilen. Es wird eng, aber wenn der Bundesrat das beschließt, dann haben wir entsprechend das umzusetzen. Wir sind uns gewohnt, in der Armee verstanden zu sagen und dann das Bestmögliche daraus zu machen. Aber Sie sprechen natürlich einen wichtigen Punkt an. Wir müssen darauf schauen, dass Ressourcen, die wir erhalten und Leistungen, die die Armee erbringen kann, im Gleichgewicht bleiben. Und hier werden wir im Detail noch einzelne Positionen noch einmal überarbeiten müssen. Es wird eng, aber ich gehe einmal davon aus, dass das möglich sein wird, wie immer das dann auch ist. D'autres questions? Oui, Monsieur Nebel. Il avait été régulièrement exprimé que la Suisse désirait acheter un avion qui ne soit pas sur le Reichsbrett, donc un avion qui ne soit pas encore développé, mais un avion qui existe. Ce n'est pas le cas avec le EF. Dans le communiqué, vous soulignez le fait que le budget maximum est de 3,1 milliards. Si malgré tout il devait y avoir un délai dans le développement de cet avion qui n'existe pas, est-ce que vous avez des assurances que la Suisse ne devra pas participer au financement de ces délais, au financement du développement de l'avion que les Suédois sont en train de développer? Ja, also dieses Kostendach mit diesen rund 3,1 Milliarden, das ist eine kommerzielle Offerte der Firma Saab. Die ist gültig bis im April 2013. Das ist ein Fixpreis, das ist so. Die Leistung für dieses Flugzeug EF ist damit definiert und es ist ausgeschlossen, dass dieser Betrag überschritten wird. Also wir erhalten dieses Flugzeug für diesen Preis. Jetzt dieser EF wird im Mai von uns geflogen in Schweden, dieser Prototyp. Wir werden in der Beschaffung dann das ja zusammen beschaffen. Der Vorteil in der gemeinsamen Beschaffung liegt eigentlich auch gegenüber der Lieferfirma entsprechend auftreten zu können, die gleichen technischen Bestimmungen miteinander zu definieren, also kein Swissness, sondern ein Flugzeug gemeinsam. Wir gehen davon aus, dass das technisch kein Problem sein wird und dass das finanziell kein Risiko ist, weil wir sowohl die technische Spezifikation haben wie die entsprechenden finanziellen Zusicherungen. D'autres questions? Vous dites que wir gehen nicht davon aus, mais si malgré tout il devait avoir un retard, est-ce que là, ça aurait un effet sur les coûts auxquels la Suisse devrait participer ou pourrait? Also die Basis ist dieser Preis, den wir jetzt haben. Und wie in jeder Offerte ist damit eine Teuerungsklausel verbunden. Also in jedem Rüstungsvorhaben, in jeder Bauvorgabe, die der Bundesrat dem Parlament zustellt, heißt es plus Teuerung. Und die Teuerung muss aufgrund internationaler Normen ja dann ausgewiesen werden. Also aber das Kostendach als solches besteht und dann können allenfalls eine kleine Teuerung dazukommen. Aber es ist noch einmal, es ist ein Maximalbetrag, den wir jetzt noch aushandeln. Die Verzögerung hat im Übrigen aus unserer Sicht auch eher positive Aspekte für allfällige Kompensationsgeschäfte, weil Firmen, die Kompensationsgeschäfte in diesem Bereich dann leisten können, haben Zeit, sich dazu vorzubereiten, allfällige Arbeitsplätze zu schaffen, technische Einrichtungen zu schaffen, damit sie dann diese Kompensationsgeschäfte auch optimal lösen können. Und je größer der Druck ist, je weniger können allenfalls im Kompensationsgeschäft eigene Firmen kompensieren, weil sie dann sehr rasch irgendetwas auffahren müssen, auf das sie vielleicht nicht vorbereitet sind. Monsieur Gaffner? Wissen Sie, was die schwedische Regierung beabsichtigt zu investieren in diese Neuentwicklung? Also der Luftwaffenchef, ich habe das in der NZZ, glaube ich, gelesen, hat gesagt, das werde sehr teuer, diese weitere Entwicklung. Also werden die dann die Hauptlast tragen? Die Rede war, glaube ich, mal von 5 bis 6 oder noch mehr Milliarden. Welche Beträge sind da im Raum? Gesamthaft für die Entwicklung? In diesem Betrag von diesen rund 3,1 Milliarden sind die entsprechenden Entwicklungskosten für Schweden ja inbegriffen. Jetzt können wir davon ausgehen, dass wenn
vielleicht 60, 80, 100 Flugzeuge gleichzeitig hergestellt werden, dass sich diese Entwicklungskosten in Anführungszeichen eher senken werden. Und wir gehen davon aus, dass Schweden den gleichen Preis bezahlen wird für die Flugzeuge wie wir. Das ist in etwa der Stand der Dinge. Also wenn der schwedische Luftwaffenchef zitiert wird, die Entwicklung sei teuer, dann ist das im Vergleich zum CD möglich. Aber sie werden ja das gleiche Flugzeug haben zum gleichen Preis wie wir. Monsieur Petigna. Oui, une question sur le référendum. Est-ce que le référendum qui est possible serait sur le programme d'économie ou aussi possible sur la création du Fonds spécial? Vorausgesetzt, es gibt ein Sparprogramm, hat das den Charakter eines Bundesbeschlusses, also mit Referendumsmöglichkeit. Darüber wird sich der Bundesrat an einer nächsten Sitzung unterhalten. Sicher ist meines Erachtens, dass wir für eine gesetzliche Grundlage brauchen für die Fondsfinanzierung im Finanzhaushaltgesetz und gegen diesen Fonds oder diese Fondsfinanzierung bzw. die Änderung des Finanzhaushaltgesetzes wäre in jedem Fall ein Referendum möglich. Das andere hat der Bundesrat noch nicht abschließend behandelt, aber grundsätzlich wäre auch dort ein Referendum möglich. D'autres questions? Ce n'est plus le cas, donc prochaine conférence de presse 18h30. Merci, à tout à l'heure.